Schmeckt das lecker? Buh. Hoch mit dir, heute ist ein besonderer Tag. Heute wird gefeiert, Willi. Das Bienenjahr geht nämlich zu Ende. Das Jahr der Glockenblume ist vorbei. Die Glocken können mich nicht mehr wecken. Ich frage mich, nach welcher Blume wohl das nächste Jahr benannt wird. Ich bin ja so gespannt. Die Königin verkündet es heute Abend. Ihr schreitet ruhig bis nach vorn, Eure Majestät. Jetzt halt. Nun winkt ihr den Bienen mit eurem Zepter. Nach beiden Seiten, dann streckt ihr eure Arme aus. Weiter. Die Mistkäfer haben uns versprochen, die Wiese rings um den Bienenstock gründlich sauber zu machen. Ihr zwei fliegt nach draußen und überprüft, ob sie ihr Versprechen halten. Wird erledigt. Oh je, gute Güte. Das Zepter muss noch geschmückt werden. Das können wir ja machen. Also, ich weiß nicht. Das Zepter ist sehr wichtig. Nö, na dann wieder ab in die Haia. Na ja, das Zepter muss noch mit frischen Blumen geschmückt werden. Vielleicht sollten die beiden doch... Eine gute Idee. Au, ja! Ja, sag ich doch, ab in die Blümelein mit königlicher Erlaubnis. Frühstück bringt Frühglück. Ich muss das Zepter heute Abend vor dem Bienenvolk schwenken. Das zeigt, dass ich auch im nächsten Bienenjahr die Königin sein werde. Und ohne Zepter sind Sie nicht länger Königin? Das wusste ich gar nicht. Und wie wird das nächste Jahr heißen, Majestät? Das entscheidet nun ihr. Das Bienenjahr wird immer nach den Blumen benannt, die das Zepter schmücken. Gebt euch also Mühe, ja? Das machen wir. Versprochen, Majestät. Rang und Schlags fliegen mit euch, um das Zepter zu bewachen. Zu Befehl, Majestät. Tollpatsch. Pass doch auf. Schön, mal wieder vor die Tür zu kommen, was, Schlags? Dienst ist Dienst und Honig ist Honig, Rang. Wow, hoppala, das Zepter Hör fällt. Hör auf mit dem Blödsinn, Rang. Bisschen Spaß muss sein, Kollege. Spaß? Mehr Respekt vor dem Zepter, wenn ich bitten darf. Achtung! Ach, je. Das hat uns noch gefehlt. Sowas kommt von sowas. Dir fehlt die nötige Würde, das Zepter zu tragen. Ich übernehme das jetzt. Nein, Schlag's nicht. Ich höre ja schon auf. Versteh doch mal ein bisschen Spaß. Ist doch nichts passiert.